Partners. Ja. Ich weiß net, ob ich heit spielen soll, weil heit bin ich noch net so gut. Wie, du bist heit net so gut? Bist net gut drauf, oder was? Na, mein Aim und so, das is total der Fight grad, also. Oh, das Aim is der Fight. Ja, leck mir am Arsch. Hoffentlich kack ich jetzt net ab. Ich wünsch dir alles Gute. Der ist über mir. Okay. Okay. Boom, Alter. Hast du noch was? Kommt der nächste? Wo, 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 wo? Ah, Homie! Fuck, Homie! Ich hab da! Ja! Alter! Merci. Komm einer da. Gut, einen Punkt hab ich schon. Yay! Oh, da bei uns, vor uns, 345. Auf dem Häusl da. Ist frisch gebaut. Ja, ich kann nix machen, ich weiß net. Ich schau schon. Du musst das net gleich ausknocken, ne? Das bringt dir nix. Jetzt haben sie noch drei. Jetzt haben wir Chips. Da hinten eins. Wo? Ah, du. Ballerst du, oder was? Wenn sie sich stark halten daran. Ja, hat. Oh, der war net weiß. Anders weiß. Aber wir haben ihn in der Zone, gell? Ja, ich weiß schon. Scheiße. Alle die eine. Oh Gott, wo mit? Oh! Die haben mich anders getroffen, Wichser. Gehen wir in die Zone, Alter. Die Zone kommt. Gehen wir noch ins Haus rein. Oder oben aufs Haus auf. Schießen eh noch auf uns. Bringen sie jetzt gleich zurück, also. Oh, der andere Sniper. Ja. Scheiße, gehen wir rein, oder? Komm mal. Oder komm mal. Komm. Schau. Schön zusammen. Weg. Schön zusammen. Jawohl! Fick, Alter. Bloß noch einer. Drei Kills, bam, Alter! Jetzt müssen wir so gewinnen. Einer ist noch. Jetzt kommt er her, jetzt kommt er her. Kann mal wegfliegen, Alter. Zone. Ach so, Lagerfeuer. Machen wir schnell ein Lagerfeuer. Oh ja, Zone, wir müssen abfahren. Mann, mich hat er, fuck! Die hau. Ja, soll ich die? Vielleicht kann ich. Na, geh, schau, dass du bringst den dann. Der schießt so Richtung zu mir. Ich bin so weak, Alter. Der hat sich da, im Haupthaus ist er oben am Dach. Hat die lenkt noch ein wenig ab, vielleicht kannst du ihn dann du grabben. Ich muss kommen. Er soll die wiederbeleben, Alter. Ich bin jetzt einfach gegangen, weil ich gedacht hab. Ja, warte, der ist da am Dach oben. Ich seh nicht. Ja doch, jetzt seh ich ihn. Warte mal, den ablenken. Ja, lenk ab. Ja, jetzt verstirbt er eh in der Zone wahrscheinlich. Jetzt. Nein, nein, jetzt hat er mich gesehen. Jetzt hat er mich gesehen. Oh, Rocket Launcher. Fuck. Okay, der haut ab. Jetzt geht er in die Zone, glaub ich. Ja. Der baut sich da oben. Schieß runter. Wo ist er? Was geht? Der hat sich da umgebaut, oben. Jetzt wird er am Dach oben sein vom Haupthaus. Ah, ja. Ah, da kommt er. Rechts, rechts. Seh ich schon. Warte. Der muss kommen, der muss kommen. Jetzt baut er, jetzt baut er, baut er. Wo ist er? Und unten hat er sich eingebaut. Oh, der passt, der zweite passt. Wieder rechts, links, ja. Noch ist nervös, Alter. Rechts. Lass gar drin, nicht weiter. Jetzt hol ich den Scheißding. Tschüss. Fuck, jetzt is er um. Ah, Scheiße! Fuck, Alter. Ja gut, drei Punkte. Knapp an sechs Punkte vorbei. Scheiße, das hab ich jetzt verkackt, ey. Ah, fuck off. Hat sie abgegeben, oder? Ja. Ist das runtergefallen? Einer hab ich getroffen. Einer ist low. Einer ist low. Schieß ihn gleich zusammen. Schön zusammen. Wo ist denn der andere? Hab ich. Alle Beide? Zwei. Ja. Alter. Stark. Der Peter hat zwei Punkte. Ja, die haben Bammo. Schieß rein, schieß du. Du musst den killen. Was laufst denn, Vieri? Das war schon. Bin down. Hinter dir. Scheiße. Was war das? Da kommt einer. Bei mir. Wo ist der? Ja. Oben. Da, oben auf dem Dach war er. Außen oder was? Ja, der hat das Scar gehabt, die hab ich mir gern gönnt. Aber wie han die Runden von die anderen bisher noch so gelaufen? Hat da schon wer gespielt, oder? Ja, ja, haben schon gespielt. Einer hat drei Punkte, einer zwei und einer einen. Ja, drei Leute haben bis jetzt gespielt. Ja, gewonnen hat noch keiner dann, oder? Oder hat der, Ja, mit einem hab ich gespielt, das hab ich, da war er down, ich war der Letzte, eins gegen eins, das hab ich verkackt. Mit dem musst du natürlich rechnen, ne? Das ist klar. Ja, ja, das ist. Also, dass ich verkackt, das, ja, ich war anders nervös, hey, leck mich am Arsch. Sogar Highground gehabt und alles, aber der Depp hat wieder einen Raketenwerfer gehabt. Raketenwerfer? Ja. So langweilig. Geht ja nichts zu, oder? Da rechts war mal was. Ah, da fliegen wir. Ja, da rechts im Ding fliegt einer. Oder Sniper, was macht der? Eins, ja, Hit, Hit, Hit. Der ist weiß. Weg ist der weiß. Ja, warte. Hol dir mal den Ding. Oh! Neben mir! Hinter uns, oder was? Ja. Ja. Einer down. Schießen zusammen, Alter. Der ist unter dir. Bei mir. Der ist, glaub ich, gut erfüllt. Ja, die anderen kommen auch. Nein, oder was, wer war das jetzt? Was tut das? Wo ist denn der? Steht da oben halt. Da oben auf der Ding steht er. Beim Loot Drop. Aber wo ist der andere? Ich schau grad, ich find ihn nicht. Ja, hast du die zwei gekillt, oder was? Einen hab ich. Ah, der schießt. Jetzt hat er mich gleich. Jetzt kommen die anderen auch noch. Das ist fix. Ja, ja, das ist jetzt scheiße da gewesen. Jetzt hätt ich ihm noch einen Headshot gegeben. Schade, schade, schade. Fortnite? Ja. Spielen wir. Ich hab einmal, weil ich hab ein Spiel gespielt, da war das Aim brutal da. Echt, oder? Jetzt einmal spielen. Na, ist klar, dann spielen wir. Ja, also ich tät heut eins spielen, dann mal wann anders eins, okay? Passt, ich schreib alles auf, das ist kein Thema. Also jetzt spielt der Toxi FIFA, ne? Ehrenmann, absoluter Ehrenmann. Na, du bist der Ehrenmann. Ich bin der Ehrenmann. Ja, ich bin auch bloß ein Mensch. Na, Ehrenmann bist. Echt, oder? Ja. Definitiv. Eh klar. Also, du gibst jetzt alles, gell? Ich verwundere die 100 Euro. Ja, ich bin grad so angespannt, das is nimmer normal. Das war ich vorher beim Bambus auch, beim letzten. Oh, scheiße. Also, ich darf jetzt gerne mal, ich darf jetzt mal Retail landen. Okay. Bei mir is einer. Jetzt sagt er wieder nix mehr. Nein, nein, ja, ich muss mich kurz anstrengen, Entschuldigung. Ja, passt schon. Kommt zu dir, ich hab en Slurpee. Einer is down. Einer is down. Ich hab en Slurp. Kommt zu dir, gell? Ja. Hast du die Falle gelegt? Ja. Wo is ein Trampo? Sag ich mal schnell. Fliegt einer her. Über mir is einer. Über uns. Wart bitte, der kennt mich. Ja, kommst du hin? Osten! Na. Ah, scheiße. Wo is er? Hopp, na, jetzt hab ich ihn geholt, sorry. Also jetzt hätt er uns beide umgebracht. Alles klar, alles klar. Ich muss mal en Slurp haben. Hast du was zum Healen? Ja, ich hab ein Medkit. Da hinten im Geschäft sind auch noch was im Mix, glaub ich. Da is noch ein paar. Oh, da kommt einer. Da is einer, wart. Oh ja, heil du, heil du, der is weak. Ich hab ihm en Headshot gegeben. Hast du ihn? Oh, merci, merci, merci. Alter, das war geil, oder? Ehrenmann, Ehrenmann, Ehrenmann. Oh. Gell, wer en Livestream anschaut, alle sofort mal abonnieren, gell? Ah, Hashtag Ehrenmann, ne? Oh ja, kommt schon wieder einer. Da zwei, da zwei, da zwei. Hau ab, ich hab Ah, hol ihn, hol ihn, der is weak, hol ihn. Oder hau ab, keine Ahnung. Oder mach mich nicht down. Ah, die kämpfen, die kämpfen, Alter. Die kämpfen. Ja, ich komm, ich komm. Ja, is wurscht, du kannst da noch auch weiterspielen. Das is überhaupt kein Thema. Ich weiß gar nicht. Ja, du kannst auch mitspielen. Engelbert. Kein Thema. Also ich leb noch, gell? Ich weiß nicht, wo die han. Is das intens, ey. Das Trampo hab ich auch noch da, gell? Han die jetzt alle draufgegangen, oder was? Na, da haben wir drei drauf, Verbände. Hab ich. Ich hab nur so ein scheiß Wurst. Ja. Okay. Ja, da war Tactical. Jetzt kommen sie wieder. Oder immer alles geflogen. Ja. Wo sind sie? Alter, jetzt springt der Spaß. Oh, Hit! Alter, der is weak, ich hab ihn zweimal getroffen, der is anders weak. Oh, Ehrenmann. Hast du ihn, oder was? Ja, ja. Geil, zwei Punkte. Zweimal hab ich ihn gehittet, ne? Ich hab drei Punkte. Hast du schon drei Kills? Ja. Ah, was nehmen wir noch mit? Magst du die Sniper? Magst du das blaue Sturmgewehr? Nein, ich hab eine neue Sniper, ich brauch Sniper-Muni. Kann ich dir geben? Warte, gehen wir wieder runter. Ja. Gehen wir dann Campingplatz hinten? Ja. Ja, wir gehen da hin, wo du sagst. Ja, gehen wir Campingplatz, bissel. Brauchen wir noch einen Loot, ne? Ich fast nichts zum Bauen. Ja, Opa, Material und so weiter. Ah, hat er drei Kills, der Bursch. Jawohl. Ah, da vorne han sie schon. Ein Würfel. Siehst du das? Schlimm? So, ja. Oh. Oh, ich hab geschissen. Alter, war der knapp. Ich hab einen Hit. Hast du ihn gehittet, oder was? Ja. Is der andere Profi-Sniper. Warte, geh mal hier. Das is Michael. Warte, ich snipen. Ja, snipen du, ich hätt ihn auch im Visier. Der is anders. Hast du ihn? Jo. Alter, der haut's aus. Vier Kills, absolut Erster, der Tobi. Nico. Nico, ah, scheiße, ich komm keinen Namen mehr. Ja, nein, ich mag nicht zu den Würfeln hier. Oh Mann. Ah, müssen wir den Loot holen. Oh, schießen zurück von oben vom Berg. Ah, Hit. Mann, nee. Da oben auf dem Berg. Da ist ein Jump Pad vorn. Also nimmer so hart peeken, weil sonst. Ja. Alter, hat mich der getroffen, ich hab ihn kommen sehen. Dann müssen wir hinter uns auch. Alter, jetzt hab ich mich getroffen. Schießen wir zusammen. Ah, von hinten, von hinten, scheiße, von hinten. Ja, jetzt muss der noch weiterspielen. Ah, die Scheiße, die schießen da vorher rein. So, jetzt wird's intens, Leute. Sieben Leute noch. Hast du noch Heal oder was? Ja. Darfst eine haben. Ja, jetzt kann ich auch mit zuschauen. Ist ja nicht so schlimm. Ist das so, oder was? Du meinst, dass da keiner herum ist? Ach so. Jetzt wird's intens, Leute. Gebt euch das. Oh, 13 Zuschauer haben wir. Das wird jetzt mein Zuschauerrekord. Nico, bleib einfach ganz locker. Spiel wie immer. Spiel wie immer. Vier Kills hat er. Und sechs Leute haben sie noch. Schon intens, ne? Das ist klar. Alter! Scheiße. Fuck, der hat da genau in den Arm geschossen. Ja, aber trotzdem, gell. Ja. Oder ich glaub, ich darf jetzt gleich nochmal spielen. Echt, oder? Ja, warte, ich schreib schnell auf. Warte, ich darf jetzt nochmal. Oh. Ja, ja, ich bin ready. Kann ich sie noch mitnehmen? Ja, der Hamper. Nächstes okay, oder was? Ja. Wo sind die? Und mich trifft er schon wieder. Einer ist low. Warte mal, Tempel. Ah, scheiße. Oh, der ist schon da. Und wir schießen zusammen. Ich hab noch Pömpelgranate. Da eine, ballert da eine, ballert da eine. Wo? Ohne Play. Im Laufen. Der andere kommt raus. Und Headshot, der ist weak, den kannst du fertig machen. Ich hab bloß noch sieben Schuss. Jetzt ist er weak. Oh shit. Scheiße! Ah, na, vorbei ist. Ja. Ja, ich bin bei dem Livestream dabei. Ja. Also die anderen, die wo mitspielen, viel Glück noch, gell? Ja, merci. Ja, heute ist. Dann, servus. Servus.